Emre schießt, oder? Wie? Sag doch mal. Aber wir sind ein Kopf und ein Arsch. Wir sind wirklich sehr, sehr, sehr gut geworden. So it's not allowed to bring it inside. Und das ist, glaube ich, nicht mal ein Bruchteil, was wir gerade hier mitbekommen. Nee, ich denke auch, ja. Die alle rüberrennen. Stark. Ich habe herbe Schiss, dass ich den Ball gegen den Hinterkopf bekomme. Guten Morgen, liebe BVB-Fans, und willkommen zu einem neuen BVB-Vlog. Das Thema ist heute Sicherheit. Ich möchte gerne wissen, wie die Abläufe hier sind als BVB-Ordner, was hier gemacht werden muss. Deswegen werde ich gleich den Gruppenleiter Carsten treffen, der mich heute einweist. Wir werden auch heute einen BVB-Ordner überraschen, der seit 15 Jahren hier arbeitet, und deswegen wollen wir nicht lange schnacken. Wir gehen jetzt zur Schulung. Wir sind angekommen, pünktlich zur Schicht, bei meinem Teenie Carsten. Freut mich, dich kennenzulernen. Ich mache heute ein Praktikum bei dir. Ich darf dich heute ein bisschen begleiten. Was steht bei mir so auf dem Plan? Wir verbringen heute ein kleines bisschen den Tag zusammen. Wir gehen jetzt gleich einmal ganz kurz rein, gehen oben ins Mediencenter. Da mache ich eine kleine Unterweisung. Das heißt, ich erzähle euch dann immer ganz gerne wie das hier bei Borussia Dortmund abläuft, was unsere Erwartungen an dem Ordnungsdienst sind, was die Aufgaben sein werden. So ein kleines bisschen an die Hand nehmen und durch den Arbeitstag begleiten. So ein kleines Einarbeiten im Nebenjob. Das heißt, ich hole jetzt mein Leibchen, mein Ordnerleibchen, und dann darf ich die Leute heute abtasten und allem drum und dran? Soweit klingt das eigentlich ganz gut, aber dafür sind noch so ein paar Auflagen bei uns vonnöten. Das heißt, da müsstest du noch so eine kleine Quasart-Schulung machen, um beim Borussia oder im Ordnungsdienst anfangen zu dürfen. Heute zeige ich dir das einfach so, wie das hier bei Borussia Dortmund läuft. Zeige dir ein paar Stationen und dann machen wir gemeinsam den Tag hier zusammen. Einen wunderschönen guten Morgen hier einmal zusammen. Ich glaube, wir sind jetzt alle hier versammelt für den ersten Einsatz hier bei Borussia Dortmund. Wir gehen jetzt eben einmal gemeinschaftlich rein, zeigen euch eben einmal da den Mitarbeitereingang, gehen hoch einmal ins Mediencenter. Da könnt ihr euch dann hinsetzen, Jacken ausziehen, und da werden wir euch so ein kleines bisschen unterweisen. Hinterher werden wir dann auch noch ein bisschen praxisnahes miteinander machen. Es ist kalt, wir gehen rein. Folgt uns mal unauffällig. Der beste Mann. Wir nehmen dich dann direkt viel Spaß heute. Danke. Ciao. Er ist einfach eine Legende. Er ist einfach so ein geiler Typ. Geil. Aber Jungs, wir müssen jetzt erstmal weiter. Wenn die Sicherheit von der Sicherheit kontrolliert wird. Geht's euch gut? Das ist eine Stimmung hier am frühen Morgen, meine Güte. Ja, es ist Samstagmorgen, es ist Spieltag, wir haben gutes Wetter, es ist kalt. Ja, ich weiß, aber die Sonne ist da, und gemeinschaftlich verbringen wir jetzt heute so ein bisschen den Tag. Es freut mich, euch hier begrüßen zu können bei Borussia Dortmund zur Erstschulung. Wir werden heute so ein kleines bisschen den Tag miteinander verbringen. Wir werden euch erklären, wie das hier bei Borussia Dortmund abläuft, was euch hier so erwartet, was unsere Erwartungen an euch sind, was eure Aufgaben sein werden. Wir würden uns jetzt einmal ganz gerne vorstellen, und dann erzähle ich noch ganz kurz was zum Ablauf, und dann beginnen wir eigentlich auch schon direkt mit der Schulung und mit der Unterweisung. Ganz wichtig für mich immer hier ist, dass die eigene Sicherheit auch vorgeht. Ich möchte nicht, dass sich irgendjemand alleine in irgendwelche Situationen begibt, die er noch gar nicht handeln kann oder wo es vielleicht auch gefährlich werden könnte. Passt immer gegenseitig auf euch auf, habt ein Auge aufeinander. Meine Wenigkeit ist der Carsten Schröder. Ich bin jetzt 10 Jahre hier. Ich habe dann vor 6 Jahren das große Glück dann gehabt, diese Ausbildungsgruppe mit gründen zu können und zu dürfen, was ich mit der Heike jetzt vervollständigt habe. Wir sind ein Kopf und ein Arsch. Wir sind wirklich sehr, sehr, sehr gut geworden. Ich bin sehr gerne der Arsch. Wir haben, glaube ich, noch 1, 2 weitere Erstligisten, die auch einen vereinseigenen Ordnungsdienst haben. Das heißt, die sind auch selbst organisierend, und wir sind da wirklich sehr, sehr, sehr stolz drauf, dass wir halt auch sagen können, hey, wir haben ein einheitliches, geschultes, optimiertes Personal. Wir erklären euch jetzt hier so ein bisschen, was der Ordnungsdienst ist, was eure Aufgaben sein werden, und nehmen euch hier wirklich so ein bisschen mit an die Hand. Wir haben insgesamt 4 Eingangsbereiche. Ich kann jetzt schon mal ein bisschen vorwegnehmen, dass wir heute an den Eingangsbereich den Nordost-Ost-Südost-Bereich abarbeiten. Das heißt, diese ganze Flanke hier arbeiten wir tendenziell heute ab. Das heißt, heute bei unserem Eingang kommen nur Karten rein, wo irgendetwas mit Ost draufsteht. Das heißt Nordost, Ost oder Südost. Wenn irgendetwas in dieser Form auf den Ticket draufsteht, hat der Gast auch den richtigen Zugangsbereich für seinen Platz und kann auch bei uns kontrolliert werden und kann dann zum Drehkreuz gehen und dann reingehen. Genau, wir sammeln jetzt halt einmal unsere Mitarbeiter. Gehen jetzt hier noch immer einmal ganz kurz in den Aufgang 55, 59, machen dann da jetzt noch mal ein ganz kurzes tagesaktuelles Briefing.
Einmal ganz kurz zu den Gast, zu den Spieltag, Besonderheiten, zum Eingang, worauf wir nochmal achten müssen. Und dann verteilen wir die Leute auf die einzelnen Spuren, auf die jeweiligen Positionen oder Tore, die besetzt werden müssen. Und dann dann kriegen wir irgendwann ein kleines Go. Und ab da beginnen wir dann den Einlass. Und da haben wir erstmal 2,5 Stunden Einlassphase. Auch wenn es heute kalt ist, sind Thermobecher etc. halt auch nicht gestattet, die irgendwie in jeglicher Form irgendwie mit reinzunehmen. Verneint das, wenn irgendwo irgendwie immer wieder Probleme ist, Diskussionsgrundlagen gibt oder sowas, die in schwarz gekleideten oder Ansprechpersonen, wir laufen irgendwo immer wieder bei euch rum, wir sind für euch da, kommt auf euch oder fragt mal links oder rechts, wer bei euch so steht, wie war das nochmal oder ich bin da unsicher, kannst du mir da nochmal ganz kurz helfen. Wir sind da für euch da. Ja? Wir haben gewisse Fantrennungen natürlich dann halt, hier zum Beispiel für die 55, 59, da dürfen zum Beispiel heute Gäste in gegnerischer Fankleidung, das heißt Heim tendenziell, heute BVB, da dürfen keine Heimgäste, BVB-Gäste hoch. Das heißt, da nur Stuttgarter, weil das nur Gast ist. Das steht auch explizit auf den Tickets dann drauf. Ja? So the backpack is too big. So it's not allowed to bring it inside. So you have to went to the depot station. It's directly there over the fan world, and there you give the backpack. Okay. And aber in Fürkis Kleidung the clothes is okay, but not the backpack. That is the problem. Drubelig, aber es macht halt auch immer Spaß. Ja, ich habe gerade schon gesehen, einmal klar, musste mich auch ein bisschen betreuen als Praktikant, aber schon gesehen, wie du hin und her springen musst. Dann war gerade der Fan ja, glaube ich, bei dir, der hatte gerade ein Problem gehabt. Dann teilst du noch die Leute ein. Also es ist sehr vielseitig auf jeden Fall. Man muss mit dem Kopf, Augen und Ohren immer so ein kleines bisschen überall sein. Aber genau das ist halt so ein bisschen immer dann die Herausforderung, dass man eigentlich hier mal lösungsorientiert arbeitet und das macht mir halt einfach mit am meisten Spaß. das glaube ich. Und da geht es auch schon wieder weiter. Wie viele Leute sind heute im Dienst? Was habe ich gerade gehört? Ich glaube 600, 650. Müsste ich mir jetzt gerade aus den Rippen leiern oder sowas, aber knappe 600, 650 Zusagen haben wir halt heute. Plus diejenigen, die wir jetzt halt noch zusätzlich gebucht haben zur Öffnung dann halt. Aber diese AB oder die neuen, die funktioniert nicht ohne Heike. Und ja, wie gesagt, wir sind halt ein großes Team. Ja, auf jeden Fall. Ja. Nein, zusammen sind wir sehr gut groß geworden jetzt. Ja, heute ist es halt ein bisschen mehr. Wir haben heute wahnsinnig viele neue Mitarbeiter. Ne? Ja. Und dann ist es heute jetzt halt auch mal ein bisschen aufwendiger gewesen. Aber Das stimmt. wie gefällt es euch denn bei uns? Super. Ja? Also es ist super krasse Einblicke, was ihr alles macht. Ja. Und das ist, glaube ich, nicht mal ein Bruchteil, was wir gerade hier Nee, mitbekommen. ich denke auch, ja. Aber Oder ich sage ja, hinter den Kulissen funktioniert. Also passiert halt viel noch, passiert, ne? wie gesagt, sage ich, ohne diese Stütze Heike würde das Ganze halt nicht so gut funktionieren, weil ja, ich bin der Papagei, ich plapper halt hier immer wie ein Weltmeister und alles. Ne? Die Säule ist halt wirklich Heike, weil sie kontaktiert die Leute, sie ruft die Leute an, aber ja, Wir ergänzen uns halt gut. wir ergänzen Also uns das da ist wirklich alles sehr, sehr, sehr gut. Leute, ihr habt es gehört, schreibt mal bitte in die Kommentare Heike, schwarz-gelbe Herzchen, spamt die ganzen Kommentare bitte voll. Nur für sie. Danke. Dankeschön. Kurz zur Einordnung. Wir sind jetzt hier am Luftbad. Zu meiner rechten Seite haben wir einmal das Stadion und hinter mir steht Waldi. Und den überraschen wir jetzt. Und das meinte ich auch mit ungünstiger Platz. Er bekommt quasi gar nichts mit. Hallo, grüßt euch. Wie geht's dir? Geht, heute gutes Wetter, alles gut, macht Spaß. Kannst du mal kurz sagen, wie lange bist du hier schon an dieser Position am Arbeiten? Oh, das weiß ich nicht mehr so genau, aber so um die zwischen 6 und 8 Jahre, schätze ich mal so. Vielleicht länger noch sogar als 8 Jahre. Weil ich habe da kurz Stadion, alle Stellen durchgemacht und dann bin ich hier gelandet. Seitdem bin ich hier. Und das ist deine Position. Das ist meine Position. Ich sehe schon, das ist quasi auch dein Hocker, wenn du mal müde Beine bekommst. Zwischendurch mal zum bisschen ausruhen, wegen meiner Knie und so. Aber Okay. sonst muss ich alles im Auge behalten. Hier. Was machst du genau hier? Ja, ich achte darauf, wann die Wagen kommen, dass ich dann früh genug hier aufmache. Im Namen von Rheinmetall und von BVB möchten wir Danke sagen, dass du hier mal aufpasst, sodass hier alles läuft, auch hier auf dem Luftbad. Und wir möchten dich gerne einladen zum Auswärtsspiel mit einer Begleitperson. Einfach als Dankeschön, dass du hier für uns arbeitest. Und natürlich möchten wir auch mal, dass du ein Spiel auch mal genießen kannst. Ich bedanke mich sehr herzlichst. Vielen lieben Dank. Mein Fräulein nehme ich mit übrigens. Sehr gut. In diesem Sinne, wir müssen schon wieder zurück ins Stadion. Für uns ist gleich Anpfiff. Boah, Also, ich habe ja. schon so viel Schiss gehabt, ne? Weil der Brede hat WhatsApp meinem Chef geschrieben, weil er mal soll alleine da stehen Ja. bleiben. Jetzt
Ich dachte, ich hätte Scheiße gebaut. Was ist denn jetzt wieder passiert? Alles klar, Jungs. Ich bedanke mich. Ich habe jetzt meine Position gefunden. Offiziell darf ich ja nicht als Ordner arbeiten, aber wir sind jetzt hier im Medienbereich und ich werde mir selber eine Challenge machen. Sprich, ich werde das simulieren. Ich habe Herbeschiss, dass ich den Ball gegen den Hinterkopf bekomme. Ich habe jetzt ein bisschen rübergestellt, 11 Meter. Ich versuche mir das jetzt nicht anzuschauen. Emre schießt, oder? Wie? Sag doch mal. Ja? Danke. Ich weiß jetzt nicht, ob die da gerade diskutieren. Auf jeden Fall regen sich die Fans auch auf. Alle stehen auf. Es geht los. Gänsehaut! Die alle rüberrennen. Stark. Das ist so ein ekliges Gefühl, wenn man nicht zugucken darf. Und das ist genau hinter einem. Das ist so ekelhaft. Film ruhig dahin. Leute, ganz im Ernst, ich halte es nicht aus. Ich werde diese Challenge abbrechen. Ich werde jetzt einfach mein Handy rausholen und Social Media Inhalte machen für unsere Kanäle. Geht nicht mehr. Ich muss gucken. Riesenrespekt an die ganzen Ordner, die nicht gucken dürfen. Krass, geisteskrank. Vorbei. Mein Praktikum ist hiermit beendet. Meine Zeit ist abgelaufen. Was für eine Schulnote kriege ich? Von 1 bis 6 eine sehr, sehr, sehr gute 2+ oder eine sehr gute 1-. Natürlich haben wir hier und da noch mal ein paar Stellschrauben zu verbessern oder sowas, aber ey, komm, ey, geiler Typ, positiv gestimmt, du hast eine positive Einstellung, das bringt uns das meiste mit, von daher es hat mir wirklich sehr, sehr, sehr viel Spaß gemacht. Sehr, sehr, sehr gerne würde ich dich hier wiedersehen. Es war überragend bei euch, es war sehr interessant, diesen Blickwinkel nochmal zu sehen, den kannte ich nämlich gar nicht, auch gerade mit der Schulung etc. Ich finde es super geil, wie familiär das bei euch ist, auch du und Heike, wie ihr miteinander agiert, wie ihr euch einfach ergänzt. Ihr macht einen krassen Job, ihr macht das richtig geil, ich habe mich richtig bei euch wohlgefühlt. Ein kleiner Nachtrag, das Thema Sicherheit ist so riesig, deswegen haben wir in diesem Video nur die Oberfläche leicht ankratzen können. Ich habe noch so viel mehr Szenen, die ich euch hätte zeigen können, aber dann wäre das Video 4-5 Stunden gegangen. Nichtsdestotrotz hoffe ich, dass ich euch ein wenig mitnehmen konnte als BVB-Ordner. Und falls ihr sagen solltet, ey, wir haben richtig Bock auf das Thema Stadionsicherheit am Spieltag, wir wollen eine fette Doku haben, schreibt es gerne in die Kommentare. Unser BVB-Medienteam macht sich sofort auf den Weg, schreibt ein cooles Storyboard und haut für euch eine coole Doku raus. Und falls ihr nicht warten könnt, hier habe ich eine Stadion-Doku über das Catering am Spieltag. Da verraten wir euch, wie viel Bier wir so am Spieltag rausknallen. Wenn ihr es ein bisschen sportlicher haben wollt, hier haben wir die Youth League-Doku, da geht es hinter den Kulissen. Ansonsten lasst ein bisschen Liebe da, kostenlos abonnieren und bis zu den nächsten Videos. Hier BVB.